Simon Weil, Luzifer Luzifer wollte Gott sein. Was ist natürlicher? Nur die Liebe willigt ein, nicht Gott zu sein. Die Liebe lässt einen einwilligen, irgendetwas zu sein oder nichts. Die Liebe ist durch den Gedanken, dass Gott ist, vollkommen befriedigt. So muss man lieben. Oder wie Luzifer seien. Alles andere ist kriecherisch.